Kat. Das Problem is, dass ma net viel Vorsprung auf den Affen, da is er eh schon. Komm. Ja, passt schon, Spiel. Ich will das jetzt. Also das is herausfordernd, ja. Das is fordernd. Neu starten. Gibt's ja net. Also jetzt müssen wir das wieder lesen. Was halt is, die Ladezeit is extrem. Ist der Abstand zu groß, sind wir erledigt. So, ich werd jetzt mal mei Schnauzen halten und werd mich da mal ein bissel konzentrieren. Scheiß Gummiband-KI. Okay, jetzt kenn ich die Strecken aa. Wenn's wenigstens a KI gemacht hätten, die bissel, ja, aber wurscht. Ja, wie gesagt, Gummiband-KI, das war eigentlich genau der Grund, warum ich damals aufgehört hab mit den Need for Speed Spiele, weil sie mich einfach angefuckt hat. Okay, wie viel Geld hat denn EA für die Werbung da gesehen, ha? Ford, BMW. Ich nehm en Japsen. Weil ich privat fahr en Japaner, also von dem her. Oh je. Also das kann schon nix werden. Ich glaub, das war jetzt ein Griff ins Klo. Aber was denn was für ein Klo, gell? Das Klo hat eher so eine Auswirkung wie, ich weiß nicht, ob du dich noch erinnerst, wenn du das jetzt hörst, wurscht wer. Kennst du zufällig noch die alten italienischen Autobahnparkplätze mit die Scheißhäuseln? Also, wo du auf das Brettel aufgeguckt hast und einfach in einen, ich sag mal, in einen Betonbunker runtergelassen hast. Ich will jetzt nicht scheißen sagen, aber. Also der Nissan war jetzt ein Griff ins Häusl. Dir sag ich's. Naja. Die Pixen schaut aus. Straße des Donners, ja, da donnert's wirklich in der Untergarte, schau das Auto an. Hat die Mami wieder einen Grund zum Schreien mit dem Koffer im Hintergrund. Herrst deppert, da kannst du aufpassen auf die Gurken, schau das an, herrst. Jetzt gehen wir wieder das Billigste auf ein Hofer Bier saufen bis zum Ende des Monats. Naja. Ich brauch die ganzen Challenge-Serien nicht. Ja, ich hätt gesagt, machen wir heut wieder 40 Minuten Episode, das passt optimal. Ja. Nächste Etappe starten. Die Fahrt nach Chicago. Uah. Also das Häusl ist ja wohl ein Griff ins Häusl. Naja. Mal schauen, dass wir irgendwo eine Tankstelle finden. Ich brauch andere Gurken. Aber ich glaub, da in der Pampa wird's keine Tankstelle geben. Uah! Was aber geil ist bei dem Auto, ist das Handling. Also der biegt auf der Straße. Danke, Spiel. Na, ich brauch a anderes Auto, weil das ist ja net tragbar. Da kannst du kleine Kinder damit tratzen. Das ist, wie wenn du mit einer Feder ein Kleinkind unterm Nasenspitzel umetum fährst. Kitzelt ungefähr gleich, ja. Mei, ihr Zapferl, schleicht's euch. Jetzt setzt mich Spiel wieder zurück, ich wer gleich narrisch da. Weißt du was, beenden wir das, Leut, Event neu starten, das Auto ist scheiße. Oder mein Fahrkönnen ist heute schon scheiße. Ah, die Ladezeit. Offen und ehrlich gesagt, die Frostbite Engine ist ja im Prinzip so was Ähnliches wie ein Mercedes und die Unity Engine ist so was wie ein Lada. Da lädt The Long Dark auf der Unity Engine schneller. So, Alter, und jetzt konzentrier dich ein bissl. Hat sich ausgezahlt, gar net. Na, wenigstens den Bauernsepp haben wir überholt mit dem Traktor. Das ist wichtig, ja, sicher. Geh, komm, jetzt leck mich am Arsch mit der. Mann, bin ich jetzt schon zu blöd für das Spiel? Also, na gut, warum auch nicht, gell? Jetzt steht die Scheune so offensichtlich da, vielleicht als Abkürzung. Nö. Da tat ich wieder zu blöd dafür. Geh, komm! Also die Bichsen, die is ja unmöglich. Wir müssen schauen, dass wir das Rennen irgendwie mit der Bichse noch hinkriegen. Und im nächsten Rennen dann tauschen. Irgendeine andere Karre, was ein bissel besser geht, weil ich komm mir da grad ein bissel verarscht vor. Klar! Jetzt kann mich das Spiel aber dann ehrlich. Entschuldigung für die etwaige Überlänge heute. Also ich verbrauch halt die Resets wie, weiß ich net was, wie Alkoholiker im Monat Bier. Boah, das war jetzt knapp. Boah. The Run fortsetzen. Jawohl, Baby. Baby, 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 baby. Baby, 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 baby. 18 Resets haben wir schon verbraucht. Toll. Und 90 Minuten, ja, 85 Minuten The Run Gesamtzeit haben wir bereits. Also, Kenny, du bist top unterwegs. Ja, lob ich mir. Wirklich. Gefällt mir. Gefällt mir wirklich, gell? Ja, sorry halt für die Überlänge, aber scheiß drauf. Ha, ha, ha. Ist jetzt ein schlechter Scherz, oder? Ich mein, ich liebe Herausforderungen, aber heut glaub ich eher, dass mir die KI auslacht. Die wird sich ja denken, haha, der kleine Tati, hihi. Yeah. Der kleine Tati wird sich ja, nimmt sich die kleine Gurken und wir fahren alle mit die Königsautos unterwegs und umetum. Toll! Verschwind! Ah, die Taschenlampen, ha? Rennen pausiert. Danke. Ich brauch irgendwas Geiles, irgendwas, was, ja, nehmen wir den. Jetzt bin ich da ganz brutal. Da muss was anderes her. Das ist Kit auswählen. Wir nehmen gleich da diesen ganz dezent unauffälligen, ja bitte. Und Farb nehmen wir Nehmen wir das. Rot, die Farbe der Liebe. Na, ich glaub kaum, dass uns das Spiel so viel Liebe entgegenbringen wird. Und die Bichsen. Naja. Ja. Toll, danke, Gummiband-KI. Ich hasse dich, ich hasse dich so sehr. Schau, Kruzifix, lass mich da. Jetzt Kruzifix, du Wichser. Das ist ja so eine Scheißkarre. Ehrlich. Schau. Na. Geht. Schlaf ich heut mit an jedem Scheißkorn ein. Alter, das gibt's ja gar net. Und wann die Episod heut a Stund dauert, is mir das scheißegal. Ich will das machen. Also der Porsche geht ja nix weiter. Nix. Ja. Komm! Ich mein, hallo, laaft's noch? Scheiß KI da. Logisch, logisch. Mei, komm, schleich di.